Herzlich willkommen. Herzlich willkommen. Was? Ach, Kim, das is jetzt mal echt net lustig. Das is voll kindisch. Ja, schon. Ey, also jetzt nochmal. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Viva la Movilusion. Und ja, ihr hört es schon, der Kani versucht, seine komplette Lust, die er grad verspürt, schon wieder rausplatzen zu lassen und möcht hier in die Moderation reingrätschen. Aber ich verspreche euch eins, der Typ wird genug labern in dieser Folge. Ja, viele haben sie sich's gewünscht, unter anderem, weil sie dafür zahlen. Eine neue Steady-Folge. Und was wäre da schöner, als die erste Folge in 2024 starten zu lassen mit einem 12 Jahre alten Film? Und zwar Marvel's The Avengers. Yeah. Und nachdem der Mike gesagt hat, wow, das ist einer seiner absoluten Lieblingsfilme und er genießt jede Sekunde von diesem Film und hat ihm auch auf Letterboxd 5 Sterne gegeben, also da könnt ihr das auch nochmal danach lesen und verifizieren, was ich grad gesagt hab, hat er sich gedacht, bleibt er halt weg. Der ist so ein Schwanz. Wahnsinn. Der ist so ein Schwanz. Da versammelt sich endlich zum ersten Mal das geballte Avengers-Team und dann bringt es net zusammen, dass wir schauen, das im geballten Viva la Movilusion-Team zu besprechen. Gleiche Schelte geht raus an Seppi. Der gar net gefragt worden ist, ob er halt mitmachen mag. Genau, wollte ich grad sagen, der ist zwar nicht gefragt worden, aber gleiche Schelte geht genauso raus an die. Ja, er kann sich einmal selber einbringen. Genau. Ich stell mich auch noch kurz vor, mein Name ist Corby, weil mich stellt ja sonst keiner hier drin vor. Und ich bin halt im Prinzip einfach nur so ein nettes Beisein. So Beilage, die meistens zum Hauptgericht dazugehört. Ich bin stiller Zuhörer. Genau, die man übrig lässt. Ich hab den Film zwar auch gesehen, auch im Kino damals, zweimal, glaub ich. Aber ich vermute mal sehr stark, dass ich nicht mithalten kann heute bei dem, was du dir schon, ja, notiert, aufgeschrieben, in deinem Hirn vorbereitet hast. Geht voll ab da drin. Voll. Das wird Wahnsinn, Leute. Wahnsinn. Wahnsinn. Alter, also, wer jetzt noch kein Steady hat, soll jetzt sofort sein Steady-Abo machen, damit er diesen Schmarz über die Avengers anhören kann. Ein Jahr nach den gewaltigen Ereignissen von Iron Man, Thor und Hulk versammeln sie diese allmächtigen Helden der Erde, um sie zu verteidigen vor einem größenwahnsinnigen Loki. Und ja, wir werden mal hier mit Insider-News, mit Gags noch und nöcher um uns schießen. Das wird Wahnsinn. Ich kann's nicht oft genug sagen, Wahnsinn. Einfach alles Wahnsinn. Der Film ist vom grandiosen Joss, ich vermute mal, Whedon. Joss Whedon. Der auch einen meiner Lieblingsfilme gemacht hat, und zwar The Cabin in the Woods. Ich hätte ja gesagt, Serenity. Ja, okay. Ist auch ein Film, oder? Ja, das ist ja praktisch diese Filmfortsetzung zu Firefly. Ach, ja, und ich sehe ja grad. Joss Whedon hat nur das Drehbuch geschrieben, gell, zu Cabin in the Woods, das war der. Ja, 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 ja. Ich wollt mich grad selber verbessern, aber das ist natürlich ja fies, wenn man da auf die Filmografie klickt und dann wird einem The Cabin in the Woods da gleich um die Ohren gehaut, aber naja. Ich sehe da, er hat was mit Justice League zu tun gehabt. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Sehr gut, sehr gut. Also wir reden heute auf alle Fälle über den Film The Avengers. Zu der Zeit hat der Joss Whedon noch gewusst, wie man gute Filme macht. Das hat er dann mit Justice League, hat er seine Filmschaffenskunstkraft zu Grabe getragen. Na, na, na. Ich glaub, das war Absicht. Ich glaub, dass der sich gedacht hat, boah, ich hab hier so ein Brett bei Marvel hingelegt und ich hab grad die Chance, dass ich das bei DC für immer verhindern kann. Wahrscheinlich, wahrscheinlich. Das ist Sabotage gewesen vom Kevin Feige, war das engagiert. Good job. Good job. Ja, aber mit diesen üblen Unterstellungen, da ich sagen, verabschieden wir uns einmal schon langsam von die ganzen Freibierlädchen. Das geht's mir auf den Sack. So, jetzt gefälligst Kohle für unseren geilen Scheiß. Die ganze Folge könnt ihr exklusiv auf Steady hören. Also ab auf Viva la Movilusion bei Steady, Abo abschließen und die ganze Folge genießen.